. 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 Ich hätte dich gemerkt, wenn mein Ei mit dir in die Ferien wäre. Nein, Veni, nicht so. Hör mir zu. Nein, jetzt hörst du mir zu, Heinz. Ich bin in der Bredouille. Ich habe hier eine Notsituation. Die Wonhauri hat die Platz eingenommen. Das Rest ist nicht mehr sicher. Tranzkilo, Veni. Lass mir doch von so einer alten Pflöter einen netten Platz wegnehmen. Also hör jetzt zu. Zuerst habe ich gedacht, gehst du mal fressen. Ich habe immer zugehört, Heinz, immer. Ja, Veni, aber darf ich jetzt von meinem Städtentrieb verzorben? Ich hatte immer viel Verständnis für dich. Immer, Heinz. Ja, aber Veni, hör jetzt zu wegen meinem Städtentrieb. Ein offenes Ohr hatte ich. Schau mal, offen. Schau, wie es offen ist, das Ohr. Das ist lieb, Veni, weiss. Nein, das weisst du scheinbar eben nicht, Heinz. Veni, darf ich jetzt von meinem Städtentrieb erzählen? Darf ich, darf ich, darf ich, ich, ich. Immer geht es nur um dich. Und was ist mit mir, Heinz? Was ist mit mir? Bist du auch von meinem Städtentrieb gewesen, Veni? Nein, bin ich nicht, Heinz. Ich bin da gewesen und habe gewartet und habe mich die ganze Zeit gefragt, wo ist auch der Heinz? Wo ist er, der Heinz? Ich hätte so oft nicht gesorgt für den Heinz, aber der Heinz ist nicht da. Wo bist du auch gewesen, Heinz? Heinz, eben auf einem Städtentrieb, Veni. Wann hast du denn einen Städtentrieb gemacht, Heinz? Mitte Mai. Das ist aber schön lang gegangen, Heinz. Veni, ich habe es sogar tätowieren lassen. Tätowieren lassen? Wo hast du dich denn tätowieren, Heinz? Ein Strich. Wo? Beim Puppispald. Ein Strich beim Puppispald? Du musst schauen. Das ist ein Heizverschluss. Wenn ich jemanden nicht gerne habe, dann kann ich da auftun und mein Herz verschrecken. Ach, Bobby, das ist ja fast ein wenig poetisch. Gell? Weisst du, was der Zufall so will, Heinz? Ja, Veni. Ja? Nein, Veni. Also weisst du jetzt, was der Zufall will? Was will der Zufall, Veni? Nein, dann habe ich dich gefragt. Ja, Veni. Eben, siehst du. Ich habe mich auch tätowieren lassen. Entli. Was hast du dir tätowieren, Veni? Entli. Ja, aber was? Eben, ein Entli. Schau hier. Ich hatte eine Erkenntnis. Weisst du? Das Leben ist Entli. Schön. Weisst du, Heinz? Entli, du bist wieder da. Pröstli, Veni. So, wo, Heinz? Aber komm, jetzt hauen wir es. Sonst kommt die Yvonne Hauri wieder zurück. Oder noch schlimmer. Frech, Hallermann. Ja, da wäre er noch. Pröstli, Heinz! Schön, bist du wieder da. Es zappelt.